Der sich heute mal als Heino verkleidet hat. Prominente Unterstützung. Tosi, wo geht's her? Zu Wallis. Wallis. Genau, wieder mal ins Wallis. Natürlich just an dem Wochenende, wo sie haben Schnee gemeldet und The return Russen, die of the einmarschieren. Winter. Ja. Schön. Super. Gut. Die Schneeketten haben wir dabei. Jetzt gehen wir schauen, ob es so Schnee hat dazu. Mal an die Platte. Wir kommen. Schön. Schön. Keine 3 Minuten, das Kandersteg schon lampen mit dem Kassenfräulein. Das bringt doch nur den Huren Heim noch her. Ist jetzt auch schon fast in die Schweiz gekommen. Also wieso, wegen was meinst du jetzt? Wegen dir? Ja. Ist jetzt rot. Nein. Aber wenn wir da stehen, wird es dann vielleicht grün. Vielleicht. Nein, jetzt fahr einfach. Es ist ja grün. Da ist grün, du bist einfach auf der falschen Spur. Das ist, weißt du, nur wenn es Verkehr hat. Ah, schön. So, jetzt wird es abenteuerlich. Es ist immer wieder ein Keibang. Wie gesagt, eng ist ein dehnbarer Begriff. Aber hier auch. Aber nicht mit dem Anhänger. Hört mich rein, die Sauhunde! Ich habe darum zu wenig geübt, jetzt muss der ganze Kopf steht draussen bleiben. Sauhunde! Hört mich rein! Nein! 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 Willst du nicht dort hängen, das Steuerrad, wenn wir fahren? Dreihändig. Ja, schön, das Wallis, aber ich habe mir es weisser vorgestellt. Da, wir gewinnen langsam ein bisschen an Höhe. Ja, das ist im Sven sein Hotel heute. Schau, wann fährt der? Der Heino ist sich gerade am Aufregen. Ist ein bisschen am Üben für DSDS. Ja. Das ist leichter als eine Bergstrasse. Schön. Der Tosi macht wieder seine Zeitreise. Nein! Das ist etwas anderes. Ah, das ist das etwas. Ah, stimmt, die andere hat eine Anzeige gehabt. Genau. Voilà. Das ist hier im Wallis, das tut, schauen, ob es Erdbeben kommt. Was zwar nicht so schlimm wäre, weil ich bin geimpft gegen Erdbeben. Ah, okay. Es ist relativ kühl. Das Curry ist also ein bisschen eingepackt und eingefroren. Aber es kommt gut. Wir sind am Arsch der Welt, links und dann noch 15 Kilometer. Da sind wir jetzt. Ja, Das ist der Roman. Das Problem ist, ich werde die Bühne Das ist er, der euch das Ganze immer antut, das ganze Jahr. Cool Live on Stage zusammen mit uns. Er ist der, der vor Ort schaut und er ist eigentlich ein bisschen unser Büro. Hey, aber weißt du, was bin ich jetzt? Jetzt Ja, gell? Im Trifft nicht langsam schlecht. Gell? Jetzt, was du sagst, Das Problem ist, ein bisschen wir sind sogar schon am Studieren gewesen. Das ist Wir sind seit, sogar. das ist seit, dass er nicht trümmelt. Ah ja. Weil Trümmeln halt fit und Ja, und der munter. schlanke Bauch. Voilà. Apropos Brüste. In dir das Einstellungen. In dir. Brüste Einstellungssache, sehe ich gerade. Habt ihr es gefunden? Nein, wir suchen noch. Schon. Ja, das sind das separat gefahren, die Separatisten. Jawohl. Schon, warum denn? Weil wir, der Segi und ich, morgen mit der berühmt-berüchtigten Jose Geiss noch hier im Zielgelände spielen. Sag ich, das ist er. Das bin ich. Hey. Hey, Musst wissen. gut gefahren. Wunderbar, wunderbar. Tipptopp. Curry. Dann musst du schnell mal schauen, mein Hemd brennt. Ja, 10 Anton. Oh, da. Ein Feuerlöscher. Ja, schau mal. Was machen wir da in Angst? Einfach nicht spielen Da heute. ist ja noch einer da, schau da. Ah ja, stimmt. Ja, der Gross brennt noch nicht. Gut, Schwenk. Ist das neu? Was so? Lampen im, dass sie leuchten? Nein. Schon verdammt geil. Das ist schon länger in dem Fall. Du, sollen wir noch schnell einen Drum-Breakdown machen? Mach doch schnell einen Drum, aber bitte auf Englisch. Ladies and Gentlemen, this is the drum. The drum breakdown from the Tosi. This is Tosi. Hello. I'm working out for playing with different sticks. Yes. Sticks. Sticks. And they are sorting out by links and rechts. What does mean left and right? Ishi is the man who always says, "I need more cowbell." I need more cowbell. Und das ist jetzt eben, this is the long ersehnte cowbell you now have. Jetzt. Me have. You Me like. You like. Me like. That's good. Meine Damen und Herren, this is the home of the Punk Ente. Yeah! Da ein bisschen tiefer, hä? Bisschen, Oder willst du ja. raus schauen? Ja, so ein bisschen muss ich schon rausschauen, natürlich. Aber ja. Warte, ich weiss nicht. Warte. Chef de Grimace. Yeah. Die Leute, gelernt ist gelernt. Das ist alles, was man da noch mal sagen kann dazu. Es gibt Leute, die können nur laufen, weißt du. Gell? Und dann gibt es noch Dann gibt es noch Leute, die können, es Der kann beides. gibt noch Leute, die können Ja. Musik spielen. Ja, jetzt schau das an. Schau das an. The Home of the Duck. Hä? Ist das nicht? Ja, das ist die Jacke gemacht. Hey. Muchos. Geile Siech. Vielleicht kein Jammer mit Kehren. Ja. Du Jogging. Die Ente hat kalt. Hast du eine Heizung? Genau. Jogging. Die Ente will lesen. Hast du eine Lampe? Sie will noch ein Tischchen. Ja, sie hat Durst. Sie will ein Tischchen. Sie sind vorausgehebt. Sie braucht ein Geländer. Weißt du nicht? Ja. Da, für eine Scheibe. Voilà. Schwarz weiß wie Schnee, krasser als ich stehe. So schön ist sie, die ganze Zeit mit dir. Und ich weiß es kommt noch viel mehr. Wo rotes Licht ist nicht weit. Sally! Sally zusammen! Sally zusammen! Der Ischi will eben schon lange Sänger werden. Aber die Tablette hat es auch noch nicht hergebracht, ihm die nötigen Tricks und das nötige Know-how, Skills und so. die Skills auf den Weg zu geben. Und wieder rausnehmen. Das ist einer, der ich muss. Danke. Vielleicht schaffen ich es ja, vielleicht schaffen ich es ja. Musst du ein bisschen mehr aus dem Bauch raus, ja, mal ist. Gut, Ja, das muss ich zuerst Ein im bisschen. Bauch haben. Ähnlich, ja. Gut. Wie denn? Das ist genau so. Genau so. Ischi. Deine Karriere steht auf wirklich, wirklich, wirklich Willst du guten mehr managen? Ja, sicher. Ja, Ich singe, du den lieber managest. nicht. Ich singe, du managest. Du singst, ich manage. Oh je. Das klingt nach einem Team. Ja, dann müssen wir dann gleich noch anfangen mit den Alhambra Boys. Los, Los Alhambras. Alhambras. Jetzt Voilà. ist es grad blau. Das meinst du nur, Meischi. Das meinst du nur. Es ist zu blau geworden. So, was ist der Plan vom Tag jetzt? Soundcheck ist durch. Der Plan vom Tag ist... Gehen wir in den Keller? Oh nein. Ach nein. Oh nein. Jetzt nebelt es noch. Jetzt gehen wir essen. Sag ich. Musst wissen. Das Problem. Es hat Cordon Bleu auf der Karte gehabt und weder du noch ich haben ein Cordon Bleu genommen. Was ist los? Ja, aber nicht wieder meine Pedale reinkotzen. Ja, schon wieder. Sven, lass jetzt. Du musst jetzt die Scheibe Road Movie Zuschauerinnen und aussen noch deine blonden Haare erklären. Warum dass sie blond sind? Ja. Mit voller Ehrlichkeit. Voller Ehrlichkeit. Glaubt mir's, ich weiss die wahre Geschichte. Also, das haben wir fast schon viele gefragt. Das haben wir schon viele gefragt, ob ich einen Wett verloren habe oder nicht, aber das habe ich nicht. Nein, Normalerweise hat man das, aber bitte. Nein. Nein, wirklich der wirklich offizielle Grund ist, Achtung, ich oute mich jetzt, das ist der junge Mann hier. Wer ist das? Das ist der Justin Bieber. Ah, Der hat darum seine Haare auch blond gefärbt, so bin ich. Nur sieht es bei mir etwa 10-mal besser aus als bei ihm. Nein, weil es er gemacht hat, und dachte ich, muss auch mal probieren. Und Gut, Frage 2. Wieso weisst du, dass der Justin Bieber seine Haare gefärbt hat? Fast die wichtige. Das ist noch bald schlimmer. Ich folge ihm auf Facebook und auf Instagram. Twitter und Spürli an. Twitter habe ich nicht. Mal habe ich, wegen dem Schreiben, aber brauche ich nicht mehr. Liebe Leute, es gibt Leute auf dieser Welt, die haben wegen mir Twitter-Accounts. Ja. Kann ich verstehen. Ich bin dann, glaube ich, die 50. Aber Follower gewesen. Scheibe. Kann sein. Bitte nicht auf das ein, weil es gibt andere Leute, wegen dem hat er blonde Haare. Ja, es ist so. Und es gibt noch die anderen Leute, die haben wegen mir keinen Twitter-Account. Ja, der ist hier, oder? Der ist hier. Aber jetzt, Wobei, das war hart gewesen. Das ist nicht wegen dir. Also nicht nur. Ja. Komm, Mischi, das Wort zum. Du musst anfangen, liebe Fans. Komm, ist das Wort zum. Ich muss noch ein bisschen näher kommen. Zum was? Zum was eigentlich? Es spielt doch keine Also, Rolle. wie ist die Replik? Das Wort zum Mischi. Das Wort zum heute mit dem Mischi. Was du nicht wüsstest, ist, dass wir das jetzt schon 20 Mal gemacht haben. Aber der Scheibe kann ja schneiden. Ja. Also, willst du schneiden oder willst du noch mal drücken? Ja, was jetzt? Schneiden. Du schneidest. Ja, vielleicht. Das wird er eh nicht machen, die Lüge. Weißt du, du bist ja Lüge. Ja. Also das Wort zum. Das Wort zum. Liebe Fans. Er putzt ihn schon fast wieder. Ah, ich kann so nicht arbeiten. Liebe Fans, wir müssen aufhören, weniger zu trinken. Wir sind zurück vom Essen. Wieder in der Garderobe. Schön geheizt. Pat, als Mensch. Ah, sorry. Ja, wieder weniger grün wahrscheinlich. Du siehst leicht ermüdet aus. Du hast super Koma. Ja. Ich bin recht müde. Aber es geht vor allem nach dem Essen verdauungsmüde. Einfach das. Ja, jetzt haben wir noch. Was haben wir? 21:12. Irgendwie um die 10 Uhr herum. Sputen wir mal, glaub ich. Bis dann bin ich Ja, 22 cool. Und dann kommt noch der DJ Mike. Eröffnungsfeier in dem verpasst. Eigentlich wäre der Antoine gekommen, aber der hat noch ein Tete-a-Tete mit dem Heino. Was der Antoine nicht weiss, ist, dass der Heino da ist. Und ja, ist jetzt dumm gegangen, jetzt muss halt der Didi und der Antoine, der Dieter nennt ihn schön DJ. Einfach nur mit dem Vornamen. Ja, ich habe jetzt gerade erwähnt, dass das Licht wirklich scheiße war heute. Heute? Das Licht? Das Licht, ganz also schlimm. Die, die das Licht wieder gemacht hat. Es hat wieder im falschen Moment geleuchtet. Freunde, aber dafür hell. Ja, liebe Fans, heute hat der einer verpasst. Aber ist gut, das Licht ist grossartig. Band, scheisse, as usual. Es war ein guter Gig im Wallis, völlig überraschend. Eine gute Stimmung. Das haben wir also selber erlebt, ausser das Camp. Es war grossartig. Und, gleich in Schwarzenburg, schau mal. Hey. Veranstalter alles begriffen. Schön, noch ein bisschen Romantik. Vorne geht es noch weiter. Da. Ja, das ist die Hey, komm, Shiver aus Platte. Ja, noch nicht, ich kann nicht schiessen. Wie gesagt, am Arsch der Welt, 15 Kilometer links hinger. Sorry, wir können Ist Platte. Wieder wollen. Ich tue mich da jetzt verabschieden. Der Pat wird vielleicht noch etwas sagen. Ja, ich konnte noch nicht schiessen. Ist das hier wirklich, ist das etwas für die Roadmovie? Ja, mit dem musst du können. Das also ist, ist das super. Gehört auch dazu natürlich. Hat dazu fürs Gatorade. Dann kannst du nachher schiessen.